Okay, fleißigen Blickestoppler. Et geiht weiter bei Creatverse. Ja, pass auf. Was sagt mei Veedel? Hat do was gewuchert? Schaut das aus, gell? Der Bambus sprießt. Das heißt erstmal auf den Acker. Da werd ich erstmal e bissel abernten. Brauchst du Dusche? Saus mich durch, du. Damit du sauber bist. So, wie schaut's aus? Da der Frieden? Schon, oder? Da muss Frieden herrschen. Hey, schau das an. Ein voller Acker. Genauso stell ich mir das vor. Da ist der Bambus, geht der bis hinten? Schon, gell? Bei de Melonen können wir noch e bissel nachlohnen. Wobei, da schun, 6 Viertel. Fünfe. Fünfe sind noch lau. Pass auf, Mann. Was hast du erinnert? Mehr Samen? Und das war doch der Salat, oder? Kann das sein? Oder sind das die Rüben? Alter, gleich mal hingerattert. Aber beim hunderten Gepfeife geht doch was. 43. Gelangen die bis hinten, ha? Aber im Grunde brauch ich was, damit die wieder selber angepflanzt wird. Weil auf Dauer wird das lästig. Man bräuchte einen Bot, gell? Auf meiner Farm. Der den fleißig anbaut. Alter, meine Hacke, die ist hier, oder was? Hat noch eine. Und Hacke? Nein. Scheiße. Das heißt erst mal um ins vertraute Lager. Das haben wir schon einmal da los. Außer da, gell? Das lief irgendwo drin. Geht e bissel planten. Und Schwein, Probleme? Eine da. In die Drecksuppen. Und ich glaub, meine Schweine muss ich auch umernten. So, da gibt mer jetzt. Was sagt, ich bin voll, oder was? Randvoll. Da hab ich 60 Plätze, bin trotzdem randvoll, gell? Komisch. Das Stroh, wo das braucht. Moment, merkt den Zeit. Braucht selten. Den Sultan wohl los, ja, du. Blue Top Woll, ich glaub, den brauch ich noch. Höchstwahrscheinlich. Und der Bedrock, pass auf. Noch da erinnert. Passt, oder? Tut wieder Blut. Oh, locker, ich komme. Bei hämmernden Sound. Levi, du Schlechte. Hinab mit dir. In die Fluten. Aber meine Framerate bei über 100, komisch. Dann bricht's gern mal eige bei Creative Worlds. Ja, bitte, das rattert bis hinten durch. Alter, 16 hab ich noch. Oh, diese 16, die heben auf. Jetzt einmal. Bei der Wurzeln. Bei der, was sagt dann? Acht Stück noch. Bei der, die haust gleich wieder durch. Oh, die 26, die heben auf. Weil, da hab ich schon mal ein bissel Plus gemacht. Oh, da beim Bambus. Damit ich da einmal Plus mach. Ich glaub, die dazwischen kann der sporen, oder? Grad die volle Reih. Die rattert die weg. Alter, 115, Respekt. Ich glaub, da geht was. Alter, werd bitte eine. So, dann hab ich noch meinen Salat. Ich kann eigentlich nur gleich um. Damit da was geht. Geht das? Dann werd ich zum Selbstversorger. Schön langsam. Ja, der Pate mir, oh Gott, was hab ich gemacht? Der geht nicht so, du Träger. Ein bissel Ordnung brauchst, gell? Selbst auf den Acker. Weiter, sammeln Sie fort. Meter noch hoch, bitte. Dann hat das. Und auf der rechten Seite, was möcht ich noch bauen? Hat da irgendwas? Und es geht jetzt. Also der Grünstreifen, gell, hammer gesacht. Der fehlt mer. Ja gut. Ich will kein Nerv gehen. Können wir noch nachbessern. Pass auf, Melonen, Rum, Salat. Und da Rum. Gegebenenfalls vielleicht Schwammerl, ha? Die blaue. Hat die dabei? Natürlich nicht, gell? Ja, pass auf, der Wurzeln. Dann reiß ich noch ein bissel was weg. Und nicht behaupten, dass ich getroffen. Schaut das aus. Okay, Mann. Jetzt hab ich 91 plus. Passt, oder? Schon langsam. Aber die Schwammerl, die baust mer an. Die blaue. Und dann kommen die Schweine. Neun Stück hab ich, ja gut, nimm die her. Ich mein, die werden schon mehr. Ja, die Schweine kommen gleich. Denn ich benötige wieder mal Pixie Droppings. Und der Baum da oben, gell? Dieses Elend. Der muss weg jetzt. So, jetzt mach ich mal zwei Fädel, oder? Man, sammeln hab ich eh grad neun Stück. Der geht doch noch nicht. So, pflanzen wir Pilze. Geht das? Und bei den Melonen machen wir rein. Wobei, mach zwei rein. Du hier. Der macht einen fetzigen Sound aus. Ja, der wilde Bambus. Den sollt ich gleich wieder anpflanzen. Alter, da geht's aber nicht hin. Also, so eins ist der Rock'n'Roll-Acker. Aber das ist jetzt fast ausgegangen. Ja gut, wenn ich meint. Aber Plus hab ich gemacht, oder? Schon geht, 73. Ja gut, passt schon. So, da werd ich mal meine Schweinchen abernten. Un ich weiß schon, die Brück da. Vorbereitet hab ich schon die Plattform. Man müsst grad eine Brück bauen. Ballerschwein, was hast denn? Pixie Droppings, jawohl. Ein Setzling hab ich gekriegt. Is der da noch beim? Bei der Freiwillige vor. Mein Inventar, warum? Glaubt er das nicht? Du Luder. Bei der Nahrung hab ich da drin. Ja, der Lampenschirm. Brauchst du den noch? Ja, den schmeißen wir unter Licht, oder? Eine Schleife, warte mal. Die kriegt das auch verpasst. Bleib die Schwein, du. Ein Schleifchen, seht das? Da geht es ein bisschen auseinander. Bei der Tür geschrubbt. Da bin ich wieder voll. Sehr fix. Ein Rezept. Brauch ich grad nicht. Wenn du schon hast. Meine Pflanzenbombe. Mehr Wasser. Gelangen 20. Sehr fix. Die Tür, du, ha? Junge, schlag ich ei. Alter, im Grunde brauch ich 16 Stück. Mehr geht doch nicht. Ein Pixie Dropping. Scheiße. Schwein, geh mir da. Da hat er was für mich. Oder nick? Ja, Mann, gibt's e Krempel dabei. Und er wurde nicht weniger. Weil meinen Krempel, den brauch ich noch. Wo die Mewin? Bei der Regale. Ich glaub, die brauch ich noch. Ein Firepit brauchst du sowieso. Um mein Schlafzimmer zu heizen. Bei der blaue Farb. Los, die do. Bevor ich die Krise krieg. Und die Slabs aus Eisen, los da do. Im Moment, der braucht, der muss das holen. Da hilft eh nix. So, man bräuchte nochmal jeweils vier Wasser. Dann kann ich noch nicht machen. Ein Dachtrüffel, was tut du da? Die schwarze Luder. Bei der da vier. Und da vier. So, jetzt hab ich 20 Stück, gell? Das heißt, wir pflanzen ein bisschen an, damit er grüner wird. Und der macht da sogar Lianen, praktisch. Hört das? Oh, das grünt ja vor der Tür. Da muss auch grünen. Damit's gemütlich ausschaut. Also, bumm, langsam wird's idyllisch. Ich weiß schon. Leafy, geh da. Du willst Watschen haben. Und beim Baumdenkmal sollt ich noch ausbauen, gell? Da hab ich jetzt die Mauer rundum gezogen. Aber ich glaub, die müssen wir noch ein bisschen ausbauen.